Es war vor langer Zeit, als ich das Licht der Welt erblickte, war alles warm und weich. Ich fühlte mich sicher. Ich fühlte, dass ich lebte. Das Leben flog so schnell an mich vorbei. Ich verstand nicht, was hier geschah. Alles war für mich so schön. Niemand störte meine Kindheit dauernd. Meine Mutter hielt mich im Arm. Ich fühlte mich sicher, ich fühlte mich auch warm. Denn ich war in der DDR geboren. Und ich werde es auch immer sein. Ich will kein anderer Mensch auf diesem Planet nur sein. Mein Leben entstand im Osten, in Deutschland meine heile Welt. Ich hatte nichts zu fürchten, weder Armut, noch Gewalt, noch den Verlust an Geld. Unsere Kindheit war unbeschwert, wir spielten und lachten, es war wunderbar. Es gab nichts Schönes in den Kinderaugen, als die Träume, die einmal werden, waren. Aber dann wurde ich je aus meinen Träumen gerissen. Ich hörte die Glocken des Lebens, die meine Stille haben zerstört. Meine Träume, die gibt's nicht mehr. Es kamen fremde Menschen hierher und bestimmten mein Leben. Was ist hier geschehen? Wenn ich spreche mit anderen Menschen, will mich keiner verstehen. Alle haben Angst oder keine Zeit oder müssen arbeiten oder sind zum Denken nicht bereit. Es ist schlimm zu sehen, wie alles im Wasser versinkt. Wie der Hass sich aufbäumt zum Himmel und die hohe Zonke erdunkelt. Vom Krieg wird uns erzählt, vom Krieg, der so wichtig ist auf dieser Welt. Vom Krieg, der gehört zu unserem Leben. Schon zum Frühstück werden wir es erleben. Statt Rosen sehen wir Bomben. Statt Liebe sehen wir Leichen. Statt Wahrheit hören wir Lügen. Und keiner will es verstehen.
Was ist aus den Menschen geworden in diesem Land? Hat keiner mehr Interesse an seiner Zukunft, an sein Vaterland? Braucht niemand mehr seine Kinder? Die wachsen auf in Müll und Dreck, in Hass und Ironie und im Schrecken. Wie es schmerzt. Schon Heine spürte den Schmerz des Verlusts seiner Heimat. Wieder. O Heimat, sehe ich meine Kindheit noch einmal. O Heimat, was ist passiert? Nimm deine Kinder wieder meine Hand, gib ihnen das Leben, gib ihnen das Land, gib ihnen zurück, was ihnen genommen. Vertreiben Lobbys, die Bekloppten und die Benommenen. Ich kann nur ein Lied, und das ist so schön, weil es sagt mir, wer ich bin.